Hoi zusammen, do isch de Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, ihr habt ein schönes Weekend gehabt. Die Auflösung vom Gewinnspiel ist angesagt. Hier im Hintergrund auf dem Bild seht ihr Cletus und Brandine. Cletus, seine Frau. Darum war es eigentlich naheliegend gewesen, dass wir dann das als Wort, als Lösungswort wählen. Der Teil Crown war ja relativ einfach gewesen, aber dann sind doch ein paar ins Schwitzen gekommen. Und zwar habe ich doch einige Einsendungen bekommen, was mich schon noch gefreut hat, weil ich ja selber jetzt auch noch einmal schnell alle Buchstaben durchgecheckt. Es ist schon noch ein aufwendiges eigentlich Gewinnspiel gewesen. Aber es soll sich ja da auch lösen. Es soll sich ja da auch lohnen für euch. So ist richtig. Also, zieht euch rein. Zwar haben wir jetzt folgendermaßen die richtigen Einsendungen auch historisch eigentlich gelistet. In dem Sinne ist der Blue Dave ist der Erste, der die richtige Antwort hat eingeschickt, gefolgt vom Janci. Dann ist der Wally gekommen, Only Swiss HD, der Multitrutan oder auch der Orhan genannt, der Mr. Black Commander, der Noel, der Bro, Crown Bro, gefolgt vom Koloss und dem Rapnaui. Dann haben wir den Jan, Crown Infinity, seht ihr hier alles noch schön hergeschrieben. Dann ist Crown Special noch gekommen, der Codemaster 128 und am Schluss noch der Wasabi Nut 17. Die haben die richtige Antwort, nämlich eben Crown Brandine, eingeschickt. Ich muss eigentlich hier oben, das, was ich markiert habe, ist unkorrekt. Das wäre nämlich ohne Abstand. So, jetzt habe ich den rausgehauen, das ist richtig. Und jetzt ist es eben so, dass wir hier vom Joel Kevin haben wir das Lösungswort Crown Crew bekommen. Das ist nicht ganz richtig, ein netter Versuch gewesen. Dann der Gamester LPs hat Crown Brand, geht in die richtige Richtung, aber leider eben auch nicht korrekt. Dann Yosemitsu hat leider auch nicht ganz bereicht. Fehlen ein paar. Und am Schluss der Swiss Leo Bojan mit Crown da Ben. Der ist nicht schlecht gewesen, muss ich sagen. Der hat mir wirklich das Lächeln aufs Gesicht zaubert. Ja, auch nicht ganz recht. Da fehlt einiges. Aber wie gesagt, auch euch, merci vielmal fürs Mitmachen. Also, aufwendige Sache gewesen. Nicht nur für euch, für mich auch ein bisschen. Aber hat mir Spass gemacht und so die Feedbacks, die ich bekommen habe, euch scheinbar auch. Jetzt ist es so, machen wir das zweistufig, muss ich kurz erklären. Und zwar jetzt der Dave, der Janci und der Wally sollen sich bei mir melden. Sie waren die drei Ersten gewesen, die es herausgefunden haben, und somit haben sie in meinen Augen auch ein kleines Gudeli schon verdient. Ich weiss noch nicht genau, was es ist. Der Dave ist, glaube ich, PS3, der Janci ist ja Xbox und der Wally haben wir PC, von dem her geht alle abdeckt. Und ich habe mir überlegt, so irgendwie für 10 Steine Xbox Live, PSN-Punkte und auf dem PC vielleicht irgendetwas aus dem Steam Store oder so. Eben, meldet euch bei mir, dann können wir das anschauen. Das Budget ist etwa so 10 Steine. Das hat aber nichts mit den Hauptpreisen zu tun, weil die Hauptpreise werden jetzt ausgelost und bevor dass wir näher zu denen kommen, zieht euch da wunderschönen Bildschirmschoner rein, möchte ich euch noch kurz erklären, wie das jetzt eben ist. Und zwar habe ich mir das folgendermaßen überlegt: Es gibt drei Preise zu gewinnen. Der erste Preis habt ihr schon gesehen, das ist der Games-Koffer, in meinen Augen der Hauptpreis. Dann der zweite Preis ist eigentlich etwas ganz anderes, und zwar habe ich mir gedacht, die, die von euch nicht selber einen Channel haben und Videos machen, hätten vielleicht mal Interesse, bei mir daheim vorbeizukommen und mal anzuschauen, wie ich das mache. Und dann könnten wir sonst gerade das Gameplay dann von der Person, die hier vorbeikommt, verwenden. Und darum ist das eigentlich der zweite Preis. Ein Nachmittag lang beim Cletus daheim ein Video machen. Die Reise werde ich vermutlich übernehmen, wenn der Swiss aus Schaffhausen auf Zürich hin und zurück, glaube ich, 200 Steine ohne Halbtax zahlt, könnte es schon ein bisschen teuer werden, wenn dann die Person eben aus Schaffhausen würde kommen oder, keine Ahnung, aus dem Graubünden hin und bis auf Solothurn muss. Aber wir schauen das an. Ich werde euch dort sicher ein gutes Angebot machen. Das wäre eben der zweite Preis, ein Nachmittag bei mir. Jetzt, für einen oder für andere ist das vielleicht gar nicht interessant, weil er schon da war, weil er eben selber Videos macht. Und darum ist der dritte Preis auch noch ein bisschen etwas anderes. Und zwar wären das zwei Games. Das könnt ihr dann selber entscheiden, was das für welche sind. Der Normalpreis, nicht unbedingt jetzt Collector's Edition oder so, aber dann wären das dann zwei Games. Also noch einmal. Ich weiss, es wäre vielleicht ein bisschen einfacher, wenn ich euch das noch bildlich würde zeigen, aber ich bin heute eben an der ersten Kommunion von meinem kleinsten Cousin und ganz Nachmittag gefressen und jetzt muss ich wirklich unbedingt schnell das Video machen. Darum, sorry, ist es nicht mit Special Effects gefüllt, aber ich wollte euch jetzt nicht mehr länger Birnen füllen, sondern, wie gesagt, es gibt drei Preise: Games-Koffer, Nachmittag beim Cletus. Zwei Games. Jetzt werde ich den ersten Gewinner auslosen. Der wird dann aber nicht automatisch den Koffer bekommen, sondern der wird können auswählen, welchen von diesen drei Preisen er gerne möchte. Alles klar, hä? Dann wird dann einer wegfallen, dann kommt der zweite und der dritte und die drei bekommen die drei Preise. Jetzt kann es gut sein, dass alle drei sagen, ich brauche diesen Koffer nicht, bin eh nicht unterwegs, zu dir hey, will ich auch nicht. Dann kann jeder von diesen drei zwei Games als Preis auswählen. Also die zwei Games sind immer zur Verfügung, der Koffer und bei mir der Nachmittag gibt es noch mehr einmal. Okidoki, ich hoffe, euch schwirrt noch nicht der Kopf. Ich bin noch einigermaßen auf Kurs mit meinen Erzählungen. Jetzt noch ganz zum Schluss. Ich habe natürlich, zum zeigen, dass auch alles mit rechten Dingen zu und her geht, habe ich hier jetzt noch geschwind alle Buchstaben rausgesucht und das dann auch in der Beschreibung, falls jemand nachschauen will, ob das auch dort ist drin war. Ja, soll ja wirklich auch mit rechten Dingen zu und her gehen. Am Anfang habe ich viele Buchstaben gezeigt, visuell, aber dann hat mich, merci, der Colosso darauf hingewiesen, dass man das viel zu einfach herausfinden kann, indem man einfach unten über den Zeitbalken scrollt, und darum habe ich dann die meisten dann mit der Stimme nur noch erwähnt. Also, jetzt wollte ich euch aber nicht mehr länger auf die Folter spannen. Machen wir das so, tun wir hier oben die richtigen Einsendungen markieren. Ist jetzt halt einfach fast ein bisschen lang, aber das spielt eigentlich keine Rolle. Ich habe hier schon die Super Anton-Seite aufgemacht. Und jetzt tun wir die hier reinpasten. He? Jawohl, ja, das ist gut. Also, der erste Gewinner. Mal, der erste Platz, ja, voll. Ja. Wäre der Janschi, ja? Okay, Janschi, gratuliere. Wirklich nette Sache. Ich habe das Gefühl, du wirst dich hier recht freuen. Gehen wir weiter. Du hier schnell, da unten haben wir es gehabt. Janschi entfernen. Sorry, Janschi. Ziehen wir weiter mit dem Rest. Zweiter Platz. Zweiter Platz drücken und sehen, der Dave. He? Ja, okay, das ist jetzt nicht schlecht. He? Also, dir zwei sind auch unter den ersten drei gewesen, die es eingesendet haben. Und von dem her finde ich, ist eigentlich noch ein schöner, weil, eben ja, nehmen wir durch, werden jetzt die belohnt, die sich wirklich bemüht haben. Sogar doppelt. Naja. Ich hoffe, dass das Auslosungsmaschinenli wirklich auch zuverlässig funktioniert, aber ich habe vorhin schnell ein paar Tests gemacht und das ja, gibt eigentlich keinen Grund, das anzuzweifeln. Also, der dritte von dieser ganzen Story hätten wir den Noel, Mr. Black Commander. Herzliche Gratulation auch an dich. Du hast dir ja auch sehr gewünscht, mal etwas zu gewinnen. Und somit hat jetzt hier der Super Anton dir das ermöglicht, he? Das Auslosenverfahren. Und an die, die jetzt knapp neben dem Preis, Halbpreis sind vorbeigeschlittert, das tut mir natürlich auch leid. Es wäre natürlich geil, wenn ich jeden von euch so beschenken könnte, jetzt ganz ehrlich. Aber ja, so viel Knete ist leider nicht locker. Darum, die, die jetzt gewonnen haben, sollen sich bitte bei mir melden. Eben erstes Mal die ersten drei, das wären der Dave, dann als zweites der Janschi und als drittes der Wally. Wegen dem kleinen Highspeed-Preis. Und dann doch bitte schön der Janschi, der Dave, beide auch zweimal, könnt auch die gleiche Nachricht machen, das ist ja nicht so ein Problem. Und am Schluss noch der Noel definitiv mehr zuschreiben und dann können wir das dann anschauen. Jetzt ist es eben so, wie ich schon erklärt habe, ein bisschen kompliziert vielleicht. Der Janschi wird als Erster auswählen und somit werde ich dann weiterleiten, was noch vorhanden ist, und dann werden wir uns so wunderbar an das hernähern. Also ja, müssen noch keinen Kopf machen. Also, das ist jetzt sicher nicht das spektakulärste Video gewesen, das ihr heute gesehen habt. Für das könnt ihr vielleicht am Abend um 9 Uhr noch ein bisschen Call of Duty Tournament in Los Angeles schauen. Aber ich hoffe, dass wenigstens die Gewinner sich jetzt sehr freuen. Und wie immer, es wird nicht das letzte Gewinnspiel sein. Ihr kennt es ja, hier auf dem Channel wird zwischendurch noch ein bisschen etwas verlost. Und es kann sein, dass es nächste Woche schon wieder etwas gibt, weil ich habe mir da das neueste Gears of War noch geholt und habe eigentlich keinen Spass an diesem Teil. Darum mal schauen, ob ich das kurzes Video mache und das auch noch rauslasse. Ich wünsche euch, ja, wie gesagt, noch einen schönen Abend. Und bis zum nächsten Mal. Merci vielmals nochmal denen, die mitgespielt haben. Ciao zusammen.